Warum läufst du so komisch? Hi, Blue! Wie geht's? Wie steht's? Und was ist mit deiner Stimme los? Mit meiner Stimme ist gar nichts los, Shorty! Du gibst sehr seltsame Laute von dir. Ich hab ne Biene verschluckt oder so. Vielleicht auch ein Roboterfrosch, keine Ahnung. Aber es klingt so krass geil. Wie auch immer, Kumpel. Ich hab ein ernsthaftes Problem. Oh, Mädel, du machst nur Ärger. Red! Sorry. Sorry? Nein, ernsthaft. Ich hab ein Frauenproblem. Mein Sohn, du machst mich fertig. Meine Freundin hat mich verlassen. Oh mein Gott. Danke, Mann. Ich weiß, wir sind schon ziemlich lange... Ein Waschbär! Konnichiwa. Mutter Naturs Ninja. Oh, scheiße. Du klingst echt bescheuert. Ja, nicht wahr? Meine Stimme klingt einfach krass tight. Ey, Ladies, mögt ihr den Klang meiner Stimme? Ich kann euch nicht hören. Ich sagte, mögt ihr den Klang meiner Stimme? Ich hab für dich ne neue Freundin und ne Freundin für deine Freundin. Und du kannst dich verpissen. Oh yeah! Jo, Schnalle, beweg deinen Arsch noch ein bisschen mehr. Du siehst echt mega toll aus, Scheiße. Du suchst richtigen Mann, dann lass mich ran. Yeah, yeah! Verdammt, das war sogar eine Biene. Yo, Alte, ich mag, wie du deine Hüften schwingst. Sayonara. Oh Mann, das tut mir ja so leid für dich. Du hattest alles, wow. Ja, nun scheint ja alles wieder in bester Ordnung zu sein. Warum bin ich nur mit dir befreundet? Weil ich geil bin! Happy Birthday to you! Happy Birthday from Blue! Und du bist betrunken! Also, wie ist dein Geburtstag? Du hast nicht mal den Skaffen Panda-Hut. Ach ja? Cool. Hey, Blue. Was? Blue, was? Blue, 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 was? Blue. Hör zu, was? Pass auf, pass was? Auf, hör zu. Was? Hör zu! Ich liebe dich. Lass uns, ich will. Lass uns zusammen alt werden. Nur wir zwei. Nur wir zwei. Okay. Dance Party für Red! Yeah! Hey, Mädel! So ein Dreck. Hey Baby, klopf, klopf, wer ist das? Sex, Sex, wer? Sex mit mir, boom! Oh, das ist so romantisch, nenn mich... Was auch immer. Oh mein Gott, Alter, was ist passiert? Ich weiß, was du denkst, was für ein Stecher! Ey, Baby, klopf, klopf. Wow, Alter, du bist echt besoffen. Ich bring dich nach Hause. Du hast recht, mir geht's gut. Ich musste noch nie reiern, als ich gekotzt hab. Als du gesoffen hast. Saufen, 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 saufen. Red! Männer sind solche Schweine. Ich besorg's dir die ganze Nacht, Baby. Ich bin nachtaktiv. Hast du ein Problem mit mir? Ist das die Realität? Nein, meine Augen sind Puzzleteile. Oh, lass uns zusammen alt werden, ja? Aber nicht auf die schwule Art. Lass uns abhauen. Oder willst du noch länger mit dem Klo rammeln? Deine Mutter rammelt mit der Laterne, Alter! Yeah! Hey, lass meine Mutter aus dem Spiel! Nein! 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 Es kommt hoch! Alter, verarschst du mich? So hört sich das an, wenn du kotzt? Keine Ahnung! Oh Mann, ich hab keine Luft mehr! Ich hasse dich! Ich hasse dich so sehr! Alles
klar, wir befinden uns über der Landezone. Das Zielobjekt befindet sich irgendwo da unten. Bereit zum Absprung? Machen wir die Noobs fertig. Das wird sowas von super! Wow! Yay! Oh! Yeah! Das ist eine Falle! Mir nach! Piu, piu, piu! God Mode aktiviert! Das ist nicht fair, diese Arschgesichter hacken doch! Aktiviere Tagsichtgerät! Das ist ein Fernglas. Hey, Blue, da ist es! Das beste Videospiel, das jemals erschienen ist! Das ist das letzte Exemplar? Und es gehört mir! Klick, klick! Krepiert, ihr Hacker! Lass sie brennen! Wow, ich liebe Männer in Uniform. Danke. Wenn du das toll findest, dann pass mal auf. Erwischt. Also, bist du oft hier? Nein, ich hab grad Feierabend. Wow, du bist so erfolgreich. Boom, Headshot, Killing Spree, Running Riot, Killtacular. Ich bin Batman. Okay, ich sollte gehen. Oh, ich helf dir raus. Wir sollten vorsichtig sein, es könnten Charlies im Busch sein. Mein Name ist Jake. Ich glaube, ich schaff das allein. Frack. Hm? Pass auf! Oh mein Gott, ich hab dein Leben gerettet. Sieht so aus, als würdest du mir ein Abendessen schulden. Was sagst du dazu? Klar, wie wär's mit Freitag? Ja. Ja! Also, dann, sehe ich dich Freitag. Alter, wir sollten die Kurve kratzen! Wieso? Schau mal hier, C4. Wow. Wichser. Oh Mann, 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 es startet! Leroy! Shit! Verdammt, Alter! Kannst du nicht die verfluchte Tür benutzen? Was machen diese Autos alle hier? Was machst du hier? Das ist die Autobahn! Freies Land, Schlampe! Jetzt gib mal Gas da! Hör damit auf, du Sackgesicht! Oh, diese Musik macht mich wahnsinnig! Das klingt wie Einhornkotze! Hast du was gegen klassische Musik? Ja, Mann, ich hab was gegen klassische Musik! Jetzt finde ich dir was zum Relaxen! Alter, das rockt so derbe, ich krieg einen Ständer. Oh, das ist ja die reinste Ohrenvergewaltigung. Mann, bin ich müde. Das war ein gutes Nickerchen. Was zum Teufel, du hast mein Airbag kaputt gemacht. Oh Mann, wofür brauchst du denn ein Airbag? Okay, du brauchst ein Airbag. Ah! Ist das eine Schildkröte? Das ist ein verfickter Drache. Okay, lass uns die Kurve kratzen. Oh, ich hab meine Schlüssel vergessen. Meine Brille. Meine Lieblings-CD. Oh, ich hab noch einen Frisbee im Kofferraum. Hey, da sind ja noch mehr coole Sachen drin. Eine Actionfigur, ein Partyhut, Dragons-Bücher. Ich hab einen Baseball. Geil, ich hab einen Baseball. Schlagwort. Ich möchte einen Dinosaurier essen. Nicht das schon wieder. Ich hab solchen Hunger. Ich muss das absolut größte Tier auf dieser Welt essen. Du weißt schon, dass die Dinosaurier ausgestorben sind. Es gibt also keine mehr. Erklär's mir. Nein. Warte. Also Dinosaurier sind nicht mal Zombies, sondern sind wirklich tot, Alter? Ja. Sieht so aus, als bräuchten wir eine Zeitmaschine. Oh Mann, Zeitmaschinen existieren auch nicht. Du existierst nicht. Yes. Ho, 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 ho.
Nun, ihr beiden wollt also in eine längst vergessene Zeit reisen. Ja. Ihr könnt den Verlauf der gesamten Menschheit beeinträchtigen. Ja. Ihr wisst, es könnte sehr ge... Ja, ja, alles klar, hier sind 50 Tacken. Sie steht hinten. Das ist ja alles ganz toll, aber hier ist ein Schild, auf dem steht Made in China. Und ab geht's! Das war aber keine Hupe. Ich glaube, wir müssen noch weiter zurück. Schaut nur! Hexerei! Fliegt was? Oh, stell es einfach auf Dinosaurier. Oh ja. Wow! Wow, sind die groß! Oh mein Gott, sie sind so lecker! Alter, du wirst niemals im Leben so ein Riesenviech fangen. Ich komme 1 Million Jahre aus der Zukunft. Mein Gehirn ist viel größer als das von denen. Die haben keine Chance. In die Zukunft! Okay. Hey, Mistvieh! Da, wo ich herkomme, bist du ausgestorben! Du hast gerade jeden Dinosaurier auf dieser Welt getötet. Und jetzt esse ich jeden Dinosaurier auf dieser Welt. Kreislauf des Lebens, Bitch. Wie kann sowas der Kreislauf des... Oh mein Gott, was ist das für ein Ding? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Es war nur ein Traum. Bereit für mehr, mein großer Hengst? Es war nur ein Traum. Ein Traum im Traum. Oh, das waren ganze 3 Ebenen. Was? Ich muss mich mal rasieren. Es war nur ein... Verdammt! Ernsthaft! Ich liebe dich! Spielzeuge des Teufels! Dieser Ort sieht sicher aus. Oh nein! Red, hilf mir! Sorry, Kumpel, ich muss kacken! Gib mir den Kick! Ich bin ein Planet! Meine Scharnhaare sind überall! Das ist ja ekelhaft! Ich bin der Präsident, Schlampe! Blue, du bist der Auserwählte. Gott? Und nun mach mir ein Sandwich. Aus Babys! Ich sollte echt aufhören zu trinken. Das ist so ein wunderschönes Restaurant. Französische Küche? Du bist so kulturell, Blue. Gracias. Was ist dein Lieblingsgericht? Oh, so leckere Sachen wie Beef Bourguignon und französische Zwiebelsuppe. Ich wusste gar nicht, dass du Französisch kannst. Konnichiwa. Was? Als ich vor ein paar Tagen in Paris war, hatte ich die leckerste Schale voller... Scheiße! Ist das ein französisches Gericht? Es bedeutet Samen. Du hattest eine Schale voller Samen? Hey, Blue! Oh nein. Ich hab ne neue Freundin. Wer ist das? Ist das deine Freundin? Ich hab gesagt, verpiss dich. Oh, das ist Pink. Und das ist... wie heißt du? Ich bin Stacy.
Ernsthaft? Hi. Alter, du ruinierst unser erstes Date, also zieh Leine. Na klar. Irgendjemand wird Sex heute Abend haben und das bin ich. Ich lieg oben. Bon Appetit. Küsst du den Mund deiner Mutter? Es tut mir so leid. Ihre Austern, Monsieur. Kumpel, das ist mein Essen. Red, was machst du da? Oh mein Gott, das ist so eklig. Nein. Ach du Heilige. Und das war unsere Nachspeise. Oh, Baby. Was machst du da? Oh nein. Oh nein. Oh nein. Nein. Oh. Okay, das reicht. Bring mich nach Hause. Bring mich zum Orgasmus. Oh ja, Baby, lass uns Sex in Blues Bett haben. Rechnung. Hey Katze, das ist meine Mülltonne. Raus da! Oh, was? Schau dir nur mal dein knuffiges Gesicht an. Und du bist so weich. Wie heißt du? Verrat es mir. Ich nenne dich Kätzchen Unglaublich, weil du genauso aussiehst. Nein, die Katze behalten wir nicht. Bitte. Ich kann nicht mal sehen, was du machst. Du weißt, ich hatte eine Augen-OP. Oh Mann, Alter, du tust mir echt leid, weil diese Katze ist so süß. Fühl, wie süß sie ist. Oh ja. Sie ist wirklich weich und sehr, sehr kalt. Also los, machen wir eine Testfahrt mit ihr. Was soll das denn heißen? Das heißt Chicas lieben Gatos. Gatos, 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 Gatos. Red, warte. Marco? Marco? Azul, mira, dos chicas jalapenos. Oh mein Gott, das ist ja eine süße Katze. Oh, das bringt mein Herz zum Schmelzen. Oh, mein Herz schmilzt. Oh mein Gott. Oh, shit! Red, was ist passiert? Ich höre Sirenen. Du hörst gar nichts! Geht's ihr gut? Hey, geht's ihm gut? Warte, wir rennen zu den Sirenen hin? Und zu ihrer Linken sehen sie... Oh nein, da vorne ist eine Parade! Was habe ich euch beiden über Haustiere in der Wohnung erzählt? Mr. Dinkelberry, schauen Sie weg! Was geht hier vor sich, Mr. Dinkelberry? Oh, er hat nur einen Sack Kartoffeln die Treppe runtergestoßen. Diese Iren lieben ihre Kartoffeln. Ich vernahm Geräusche von Tod und Verderben. Ist alles in Ordnung? Du bist so süß für diese Welt. Ich muss dich ein für alle Mal vernichten. Leb wohl, Kätzchen Unglaublich. Fang den Klotz, Arschloch. Ja, alles klar. Warte, was? Oh, scheiße. Nun folgt eine sagenumwobene Fabel zweier Gefährten, dem mutigen Krieger Maroon und seinem tapferen Freund Cerulean, dem Zauberer, die durch die gefährliche Welt der Kriegskunst streifen, um die wunderschöne Prinzessin zu retten, die von dem bösen König Richard Langschaft gefangen gehalten wird. Mach dich bereit, deinem Schöpfer entgegenzutreten, Oger, denn ich verpasse dir jetzt ein neues Arschloch! Oh, krass! Loot! Ding! Alter, wenn du jeden Oger killst, den du siehst, dann retten wir niemals die Prinzessin. Ich weiß, Gaylord. Was soll eigentlich diese bescheuerte Kappe? Und warum hat sich dein Penis in einen kleinen Stock verwandelt? Das ist ein Zauberhut und das ist ein Zauberstab. Also halt deine... Repello-Muggeltum! Ah! Rot und blau mit Stab und Klinge. Soll ich euch ein... Scheiße! ...singen? Was? Keine Angst, das ist Lord Tourette. Vom Scheiße, Piss, Furzwald. Nein, danke. Wir machen mit unserer Quest weiter. Zu spät, denn ich habe schon begonnen. Eine Fiedel Schwanz, eine Fiedel Sack. Glitzernde Funken, so wunderschön. Kleine Feen in meinem Arschtittenpenis, Donnerfotze, Kotzen, Sperma in meinen Mund. Ich kann das Schloss sehen. Dort muss die Prinzessin sein. Hat sie mega große Möpse? Claro. Worauf warten wir? Ah, da ist sie. Maroon, gib mir Rückendeckung. Du hast meinen Bogen.
Oh, Scheiße! Hilfe! Hilfe! Hier kommt ein Pfeil! Oh, verflucht! Da kam ein Pfeil! Hab ich doch gesagt! Verdammt, Alter! Hör auf, Pfeile nach mir zu schießen! Wow, ich hab eine Armbrust gefunden! Oh, endlich! Ah, oh, verdammte Scheiße! Blue, ich warte hier schon seit 4 Stunden. Das ist noch viel schlimmer als unser erstes Date. Warte, jetzt im Ernst? Ich geh nach Hause. Ruf mich an, wenn du damit fertig bist, dir am Zauberstab rumzuspielen. Oh, aber komm zurück! Oh. Wie kann diese Hure es nur wagen, unsere D&D-Nacht zu ruinieren? Würfeltest der Trauer. Kritischer Fehlschlag. Mein Beileid, Bruder. Aber wie König Richard Langschaft schon sagte, Mann, ist das eine Schlampe. Imperator Red, wir sind euch zahlenmäßig überlegen. Das blutrote Imperium wird heute fallen. Und warum zum Henker hast du den letzten Burrito gefressen? Ich habe es für uns beide getan. Nebenbei, die Tage der Cerulianischen Allianz sind gezählt und diese Zahl ist 0. Weil du heute sterben wirst! Das war das einzig Essbare im Kühlschrank. Du weißt doch, wie sehr ich Burritos liebe. Du weißt, wie gern ich dich abfacke! Ich hab absolut keinen Plan, was hier abgeht. Oh ja! Oh, Kacke! Töte ich dich und dann fresse ich dich, weil ich so einen scheiß Hunger habe. All deine kleinen Raumschiffe sind zerstört. Oh, fuck! Ich glaube, ich sollte ausweichen. Irgendwelche letzten Worte, Penner? Da stand mein Name drauf. Nur wenn dein Name Mr. Köstlich ist. Okay, wir können noch länger diskutieren und einen qualvollen Tod in der Sonne sterben oder wir schnappen uns die Jetpacks und hauen ab. Nur so eine Idee. Verfluchte Scheiße, okay. If you like pina colada and getting thrown in the rain. Halt's Maul! Halt dein Maul! Michael Caine. Und kein Treibstoff mehr. Ich nicht! Bohnenburrito! Okay. Dann verreck ich einfach hier.